Mein Wecker, er klingelt, schau direkt auf die Uhr. Hab heute nur ein Ziel, renn gestresst durch den Flur. Wenn ich mein Zug verpasse, krieg ich sofort eine 6 und werde nicht versetzt. Meine Arbeit ruft, mein Chef wird mich killen, wenn ich heute nicht pünktlich bin. Das ist mein Beruf, jeden Morgen sprinten, oft fehlt nur ein Augenblick. Shit, schon wieder den Scheißzug verpasst, wetten, ich werd jetzt von meinem Boss gehasst. Oh no, oh no. Pünktlichkeit, ja das ist mein Problem. Muss die Bahn vor meinen Augen wegfahren sehen. Oh no, oh no. Renn! Aha! Schneller! Renn! Alter, was für ein Schreck, der dreckige Zug fährt vor mir weg und mein Check an Geld ist so leer wie dein Bett. Mein Kühlschrank ist so leer, Deutsche Bahn, danke sehr, ohne Bahnverkehr wäre ich heute Millionär, yeah! Dieser Moment im Klassenraum, viel zu spät, sagt der Lehrer, würde ihn gern hauen. Er meckert weiter und ich mucke auf, Aggressionen sind im Spiel, er rastet aus, yeah! Folge ist ne Schlägerei, mein Lehrer kickt mich unerwartet in mein linkes Ei. Doch dann hol ich meinen Besen, schlage ihn damit und bewerfe ihn mit Käse, yeah! Shit, meine Bahn kommt in einer Minute. Shit, schon wieder den Scheißzug verpasst. Wetten, ich werd jetzt von meinem Boss gehasst. Oh no, oh no. Pünktlichkeit, ja das ist mein Problem. Muss die Bahn vor meinen Augen wegfahren sehen. Oh no, oh no. Renn! Aha! Schneller! Renn! Yo, wir hoffen, euch hat's gefallen. Da oben geht's jetzt entweder weiter mit unserer letzten Parodie zu Crow Traum oder ihr checkt unser letztes Skip is Who Video ab. Auf jeden Fall beides sehenswert. Es wäre mega geil, wenn ihr das Video mal auf Facebook teilen könntet. Der Link ist in der Infobox. Wir sehen uns wieder nächsten Lochi Samstag mit einem neuen Video. Ja, wir sind jetzt raus. Ihr wieder raus. Adios!